السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. जमात अहमदिया में एक फिक्रा हर मर्द औरत छोटा बड़ा जानता In der Jamaat Ahmadiyya gibt es einen Satz, den jeder Mann, jede Frau, jedes Kind kennt, nämlich: Ich werde den Glauben der Welt vorziehen, weil der verheißene Messias ﷺ uns auch dazu ermahnt hat. Und viele Redner sprechen darüber, auch in den Reden der Khulafa finden wir, dass dieser Satz oft verwendet wird. In den Bedingungen des Bets steht dies auch, und das ist die Zusammenfassung der Bedingungen des Bets, dass man den Glauben immer der Welt vorzieht, ebenso in den Ahd, in den Eids der Seli-Tanzims. Auch dort lautet die Zusammenfassung: Ich werde den Glauben der Welt vorziehen. In den Worten des Bets, des Treueeids, Treuegelübdes, den wir leisten, sprechen wir auch diese Worte. Dieser Satz ist also das Versprechen eines Ahmadis, auf das sein Treueeid beruht, auf das seine Bindung zum Khilafat und zur Jamaat beruht. Wenn dies nicht passiert, dann ist der Anspruch, das Bait gemacht zu haben, falsch. Der Anspruch, mit dem Nizam verbunden zu sein oder mit dem Khilafat verbunden zu sein, wird so gefälscht. Und das Bekenntnis zum Bait, zum Treueeid und die Worte, dass man Gott und seinen Propheten erreichen möchte, bleiben nur zu Lippenbekenntnissen. Deswegen hat der verheißene Messias al-Islam auch gesagt, wenn jemand im Bett zwar verspricht, dass er den Glauben der Welt vorziehen wird, aber seine Taten dies nicht zeigen, dass er diesem treu ist, dann kümmert sich Gott nicht um ihn. Jeder von uns sollte immer vor seinen Augen haben, was das bedeutet. Nämlich aus diesem Satz geht hervor, dass man in jeder Angelegenheit, die den Glauben betrifft, niemals weltliche Dinge als Hindernis sehen kann. Was ist der Glaube? Der Glaube, das Dien, sind die Gebote Allahs
denen man sich untergeordnet sein Leben verbringt, mit seinen Worten und mit seinen Taten versucht, Gott zufriedenzustellen. Durch die Segnungen und Gnade von Allah gibt es eine große Anzahl unter uns, die dies versucht. Die versucht, die Glaubensdinge vorzuziehen und die weltlichen Hindernisse zu beseitigen, die an dem Glauben rütteln. Aber es ist auch richtig, dass der Versuch eines jeden, die Mühe eines jeden nicht gleich ist. Denn jeder besitzt verschiedene Niveaus an Wissen und verschiedene Niveaus an Fähigkeiten und Möglichkeiten. Allah kennt aber unsere Absichten, deswegen wird er jeden gemäß seinen Fähigkeiten behandeln. Um diesen Eid zu erfüllen, ist die gute Absicht also das Ausschlaggebende. Darin darf es keine Hindernisse und keine Vorwände geben. Auch in weltlichen Angelegenheiten sehen wir, dass jeder Mensch andere Möglichkeiten hat. Es gibt Menschen, die wenig versuchen können, weil ihr Wissen und ihre Fähigkeiten wenig sind und begrenzt sind. Aber es gibt auch Menschen, es gibt auch Fälle, wo andere Prioritäten den Menschen daran hindern, sich diesen Angelegenheiten zu widmen. Es gibt Menschen, die sehr, sehr viel versuchen und die auch ihre Versuche in der richtigen, in der guten Richtung tun, gemäß ihrem Ziel, das sie haben. Und sie schauen nur auf ihr Ziel und ordnen alles diesem Ziel unter und erreichen letzten Endes dieses Ziel. Hazrat Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu hat diesen Zusammenhang auch erläutert und ich möchte daraus Nutzen ziehen. Das sind viele Ereignisse, die Hazrat Muslim Maud erwähnt hat. Der Versuch und die Bemühung kann verglichen werden. Hazrat Muslim Maud hat ein Beispiel genannt, dass einige Menschen, wie wichtig auch ihre Angelegenheit ist, sie achten darauf, dass und sind sehr bewusst über ihre Kleidung zum Beispiel, dass ihre Kleidung sauber ist, dass es keine Falten in ihrem Anzug gibt. Auch wenn sie es eilig haben, achten viele Menschen sehr stark auf ihre Kleidung und schauen sehr, sehr oft auf ihre Kleidung. Und manchmal ist ihr Versuch, pünktlich zu sein, mit diesem Hindernis begleitet. Das ist nicht nur ein Beispiel aus der Vergangenheit, sondern auch heute sehen wir, vor allem in der asiatischen Gesellschaft, sehen wir, dass Männer und Frauen sich zu sehr um ihre Kleidung kümmern und sich so sehr damit beschäftigen. Aber auf der anderen Seite dann gibt es Menschen, die zwar sich gut anziehen und aber wenn es ein höheres Ziel gibt, dann opfern sie ihre Mode für dieses Ziel und achten nicht mehr auf ihre Mode und achten nicht mehr so sehr auf ihre Kleidung. Und wenn sie laufen müssen und rennen müssen, dann rennen sie, um dieses Ziel zu erreichen, auch wenn dadurch ihre Kleidung darunter leidet. Wenn sie irgendwo sitzen müssen, dann sitzen sie bis hin sogar, dass sie im Staub sich setzen, ohne zu überlegen, wenn sie ein hohes Ziel haben. Warum? Weil ihr eigentlicher Zweck diesem übergeordnet ist. Sie wollen ein Ziel erreichen. Sie wollen etwas haben. Deswegen achten sie nicht mehr auf diese Dinge, die kleiner sind, weniger sind. Weiße, reine Kleidung und gute Anzüge hindern sie nicht daran, dieses Ziel zu erreichen.
wie die Menschen ihrem Ziel Dinge unterordnen, um dieses Beispiel weiter auszuführen, hat Hazrat Muslim noch ein weiteres Beispiel gegeben, nämlich es gibt in der Geschichte Indiens ein Beispiel. Wir lesen, dass die Königin Elisabeth die erste, nicht die heutige Queen, sondern das war wohl im 16. Jahrhundert hat sie den Thron bestiegen und sie war 45 Jahre lang Königin und sie gilt als eine sehr berühmte Königin und sie gilt als das Symbol der Macht Englands und damals hat England und das Königreich, das englische Königreich, sehr an Macht zugenommen. Über diese Königin heißt es, es ist berühmt, dass sie in ihrem Hofe sehr gut gekleidete und sehr gut bekleidete Leute sehen wollte. Und wenn ein Mensch in ihrem Hof nicht gute und reiche Kleidung trug, dann durfte er nicht den Hof betreten. Und deswegen wird gesagt, dass um sie herum nur gut gekleidete und reich gekleidete junge Menschen immer vorhanden waren. Einmal ging sie mit ihren Begleitern irgendwo hin. Sie war zu Fuß und auf dem Weg sah sie eine Pfütze. Heute sind die Straßen sehr fest. Das ist eine Geschichte aus England, aus London. Heute sehen wir feste Straßen, aber damals gab es keine festen Straßen. Sie sah dort Pfützen und neben ihr war der Offizier der Streitkräfte der Navy und er war ein sehr gut gekleideter junger Mann. Als diese Pfütze im Weg kam, er hatte einen sehr schönen Anzug an, einen sehr, sehr edlen Anzug hatte er an, den man nur zu besonderen Anlässen anzieht. Er zog seinen Anzug aus und legte diesen Anzug auf diese Pfütze. Die Königin war sehr verwundert darüber, dass ein so schöner und wertvoller Anzug auf diese Pfütze gelegt wurde. Sie fragte verwundert diesem Herrn Raleigh, Walter Raleigh hieß er, dieser Offizier, was er denn gemacht habe. Und der Offizier antwortete, der Anzug von Raleigh, dass er verschmutzt wird, ist wertvoller, es ist besser, dass dieser Anzug verschmutzt wird, als der Fuß oder die Schuhe der Königin. Die Königin war sehr erfreut und beförderte ihn und gab ihm noch mehr. Später, zur Zeit von James I., wurde diesem Offizier Verrat vorgeworfen und man tötete ihn, man ließ ihn töten. Er bekam die Todesstrafe, aber trotzdem, obwohl er auch während dieses Königtums viel für das Land getan hatte und in Südamerika viele Eroberungen geleistet hatte, wurde er bestraft. Aus diesem Beispiel lernen wir, dass Mr. Raleigh, der ein Offizier war, obwohl er sehr gute, schöne Anzüge trug, als es um die Königin ging, hat er seine Mode geopfert um ein höheres Ziel. Wenn ein weltlicher Mensch seine Mode opfern kann für die Königin, seinen besten Anzug opfern kann, was sehr wertvoll war, für ein höheres Ziel, dann muss man auch nachdenken und überlegen, um für den Glauben dienen und um den Islam zu verbreiten und den Glauben zu festigen, ihn voranzubringen und um das Wohlgefallen Allahs zu erlangen. Was muss man denn nicht alles leisten, um dies zu tun?
sollte uns dieses Ziel nicht mindestens so lieb sein, wie dem Offizier die Schuhe der Königin lieb waren, obwohl er die Königin zufriedenstellte und obwohl er so viel leistete. Schauen Sie, was sein Ende war. Er bekam die Todesstrafe. Wenn man aber Gott zufriedenstellt, dann bekommt man sowohl in dieser Welt Preise und Güte, als auch das Ende des Menschen wird gut. Wir sollten immer wissen, dass hohe Ziele nicht ausreichen, solange man nicht opfert und solange die Treue und das Opfern nicht diesem entsprechen. Wir werden das Wohlgefallen Allahs nur dann bekommen, wenn die Welt nicht Vorhand gewinnt vor unserem Glauben, sondern immer der Glaube der Welt vorgezogen wird. Sicherlich hat Allah uns nicht verboten, zu verdienen und zu arbeiten. Allah hat nicht weltliche Dinge als Haram bezeichnet. Gute Kleidung anziehen, gutes Essen zu sich nehmen, gute Häuser bewohnen, sie zu dekorieren. Das alles ist nicht verboten, das alles ist erlaubt. Aber diese Dinge als Hindernis für den Fortschritt des Islams zu nehmen, das ist nicht erlaubt. Die Leute heiraten, es gibt Hochzeiten und die Scharia sagt euch nicht, dass ihr hässliche Ehepartner euch aussuchen sollt. Aber der heilige Prophet hat sehr wohl gesagt, dass ihr nicht nur auf die Welt achten sollt, sondern ihr sollt auf den Glaubenszustand der Frau achten. Das Gesetz, die Scharia sagt uns, dass die Frau nicht ein Hindernis sein sollte für den Gottesdienst. Die Frauen sollen euch nicht daran hindern zu beten. Wenn unsere Jungen und Mädchen darauf achten würden und ihre Eltern auch darauf achten würden, dann würde der Glaube immer der Welt vorgezogen werden und wir hätten keine häuslichen Probleme mehr und wir würden unser Ziel erlangen, das das Ziel eines Gläubigen sein sollte, nämlich das Wohlgefallen Allahs. Genauso verhält es sich mit der Kleidung. Es ist nicht verboten, gute Kleidung zu tragen, aber Allah hat uns ermahnt, nicht uns mit der Mode so sehr zu beschäftigen, dass wir uns immer nur um die Mode kümmern und den Glauben vergessen. Dass wir immer zu denken, dass unsere Kleidung niemals schmutzig sein darf. Und der Mensch soll also niemals sich vor den Glaubensangelegenheiten fernhalten. Genauso darf eine gute Kleidung den Menschen nicht daran hindern zu beten, wenn die Kleider gut gebügelt sind und man die Befürchtung hat, dass sie Falten bekommen. Das darf nicht passieren. Der Islam sagt, dass ihr niemals euch vor der Religion fernhalten sollt, nur dann, und ihr sollt niemals es zulassen, dass es Hindernisse für die Religion gibt. Genauso verbietet der Glaube nicht, gutes Essen zu sich zu nehmen. Aber wenn gutes Essen unserem Glauben schadet, dann ist das verboten. Wir sollten in unseren Angelegenheiten immer dies beachten, dass Dinge, die in Glaubensdingen ein Hindernis sind, dass man diese beseitigt. Dazu hat der verheißene Messias al-Islam gesagt, schaut, es gibt zwei Arten von Menschen. Einmal jene, die den Islam annehmen und sich mit weltlichen Dingen so sehr beschäftigen, dass Satan sich ihrer annimmt und sie nur der Welt gehören. Der verheißene Messias al-Islam sagt, ich meine damit nicht, dass der Handel verboten ist. Es gab Gefährten, die Handel betrieben. Aber immerzu gaben sie dem Glauben Vorrang über die Welt.
Sie nahmen den Islam mit dem festen Glauben und dem festen Wissen an. Und ihre Herzen waren erfüllt von diesem Wissen. Und das war auch der Grund, dass sie niemals in keinem Felde und in keiner Angelegenheit dem Satan verfielen. Und keine Angelegenheit hat sie von der Wahrheit abgelassen. Menschen, die, der verheißene Messias sagt, Menschen, die die Diener der Welt sind und der Welt so sehr angehören, dass sie ihr dienen, auf diese Menschen hat Satan und der Teufel Oberhand gewonnen. Dann gibt es aber Menschen, die immerzu besorgt sind um den Glauben. Das ist jene Gruppe, die als die Gruppe Allahs gilt und die über die teuflische Armee siegt. Und der verheißene Messias hat, ich habe vorhin auch ein Zitat vorgetragen, in welchem der verheißene Messias sagt, dass der Vorzug des Glaubens über die Religion, des Glaubens über die Welt, die Zusammenfassung des Bets ist und dass dadurch neben dem weltlichen Wissen auch das religiöse Wissen sich anzueignen und dieses zu befolgen, ist eine Bedingung dafür. Ohne sich das religiöse Wissen anzueignen, kann man nicht wissen, was die Religion überhaupt ist. Was denn die Essenz der Religion ist, um dann den Glauben der Welt vorziehen zu können. So verhält es sich auch mit dem Namaz. Über 80% der Muslime beten nicht. Und wenn sie einmal beten, dann als ob das ein Zwang wäre und als ob sie etwas tun würden, was ihnen nicht gefällt. Also das Muslim hat gesagt, dass es große Menschen gibt, die aber nicht beten. Viele reiche Menschen, für sie ist das Namaz so, als ob sie Schweinefleisch essen würden. Wie ein normaler Muslim Hass vor dem Schweinefleisch hat, so behandeln sie das Namaz, diese reichen Menschen. Das war nicht nur damals so, auch heute sehen wir genau dies. Wie ich gesagt habe, die meisten reichen Menschen oder auch nur die ein wenig Wohlstand besitzen, sie vergessen das Gebet. Und wenn sie auch beten, dann haben sie nicht jenen Zustand, der das eines Betenden sein sollte. Ein betender Mensch ist der Beschützer von Werten, von moralischen Werten. Allah sagt, dass die Gebete eine reine Änderung in euch hervorrufen werden. Heutzutage wird gesagt, dass in Pakistan die Moscheen von den Nicht-Ahmadis voll sind. Aber diese Gebete, wenn wirklich ihre Anwesenheit in den Moscheen wächst, welche Revolution haben diese Gebete denn unter diesen Muslimen hervorgerufen? Die Mullahs und Redner, hinter denen sie beten, sie geben ihnen nur Hasspredigten, sonst nichts. Deswegen wird die Erhöhung der Anzahl dieser Betenden nichts bringen, sondern der Hass wird wachsen und er wächst, das Feuer des Hasses wächst. Sie tun nicht nur Dinge gegen uns, sondern auch untereinander sind sie verfeindet und tun Unrecht untereinander. Weil diese Gottesdienste nicht dafür da sind, um den Glauben der Welt vorzuziehen, sondern ihnen sind weltliche Ziele übergeordnet. Und sie gehen zwar scheinbar in die Moschee, aber hinter diesen Moscheegängen haben sie niedere weltliche Ziele. Um ein hohes Ziel zu erlangen, muss man auch eine hohe Vision besitzen. Und die Opfer werden nicht für die eigenen niederen Ziele erbracht, sondern für Gott. Wenn also diese Gottesdienste nicht für Gott erbracht werden, dass man die Pflichten gegenüber Gott einhält und dass man die Pflichten gegenüber die Menschen, die Schöpfung einhält,
dass man den Islam etabliert, dann bringt dies alles nichts. हमें हम जो अहमदी हैं Und ein gewöhnlicher Muslim macht uns Ahmadis, wir die Ahmadis sind, noch mehr darauf aufmerksam und wir sollten noch mehr darauf aufmerksam werden, dass wir किस तरह समझ den Glauben der Welt vorziehen müssen. Das haben wir versprochen. हमने अल्लाह ताला का हक कायम करने के साथ Wie sollten wir dies verstehen? इंसानियत के हकूक़ भी अदा करने हैं Wir और दीन इस्लाम की sollen nicht nur Gottesdienste erbringen, sondern auch die Menschlichkeit hochhalten und den wahren Islam etablieren. दुनियावी नेमतों से फ़ायदा उठाएं हमारी लिए Und je mehr wir uns von den weltlichen Dingen dann profitieren, desto besser ist das für uns. हमारे स्पुर्द की गई Wenn wir die Botschaft des Islams in der Welt verbreiten, उसे हमने अदा dann ist das unsere Aufgabe heute. Das ist die Verantwortung, die uns heute gegeben wurde. करनों में इशाअत Diese Verantwortung müssen wir erfüllen. हमारे ज़िम्मे किया गया है इसका हक हमने अदा किया Die Übersetzung des heiligen Koran ist heute unsere Aufgabe und die Verbreitung dieses Korans ist unsere Aufgabe. Das müssen wir erfüllen. Moscheen zu errichten ist heute unsere Aufgabe, इसका हक अदा करने के लिए damit wir दुनिया के हर मुल्क में Menschen zu wahren gläubigen Menschen, Gottesdienern machen können. Und in jedem Land इंसानियत की कदरों को müssen wir uns Pläne vornehmen, um dieses Ziel zu erlangen. अगर ये सब Wir müssen heute das Niveau der Menschlichkeit erhöhen. कमाना भी हमारा दीन है Wenn wir dies tun, neben unserer Welt, die wir verdienen, dann wird diese Welt, die wir verdienen, auch zu unserem Glauben werden. Wenn dies nicht der Fall ist, dann werden unsere scheinbar wichtigen Aufgaben, nämlich das Verdienen und das Leben, wird in den Augen Allahs verboten sein und wird in den Augen Allahs, wenn wir uns ein neues iPhone gekauft haben oder ein neues Auto oder einen Anzug पीछे डाल रहे हैं und uns wegen diesen Dingen wir unsere Chandajat nach hinten tun, dann sind diese Dinge zwar oberflächlich gesehen erlaubt, aber für uns werden sie unerlaubt, weil wir denen ein anderes hohes Ziel untergeordnet haben. Wenn wir für die Errichtung der Moschee, तो बावजूद इसके wenn irgendwo eine Moschee errichtet wird und wir uns um unsere persönlichen Dinge mehr kümmern als um diese Moschee, आम हालात में dann werden diese Dinge zwar oberflächlich gesehen erlaubt sein, aber für einen normalen Menschen sind sie erlaubt, aber in einem solchen Zustand sind diese Dinge unerlaubt und sie कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि tun nichts Gutes. वसल्लम शहीद हो गए हैं तो उस वक्त एक सहाबी Als während der Schlacht von Uhud die falsche Nachricht verbreitet wurde, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sei gestorben, उनके पास कुछ सूखी gab es einen Gefährten, damals, er hatte die Feinde schon besiegt, er hatte einige trockene Datteln und er war dabei, diese Datteln zu essen. Das war sein Essen, das war seine Nahrung damals. इतला उनको Als er hörte, dass जोड़े फेंकते और जंग में oder diese Nachricht bekam, dass der heilige Prophet gestorben sei, hat er sofort seine Datteln weggeworfen अपने पेट की und ging in das Schlachtfeld und बल्कि इन खजूरों का खाना भी गुनाह समझा starb. Er kümmerte sich nicht um sein Essen, um seine Nahrung, sondern diese Nahrung hat er als Sünde gesehen, weil zu jenem Zeitpunkt der Glaube von ihm verlangte, dass er dafür etwas काम दीन के रास्ते में tut, dass er nicht Datteln isst oder dass er nicht Nahrung nimmt, sondern dass diese Sache nun ein Hindernis für seinen Glauben ist. रोक नहीं Egal wie wichtig diese Aufgabe war, diese Aufgabe ist zu diesem Zeitpunkt verboten, weil sie ein Hindernis für den Glauben darstellt. बुरा नहीं वो जायज Und wenn eine Aufgabe kein Hindernis für die Religion ist, बस हमें dann kann sie करने की gemütlich sein und sie kann auch erlaubt sein. जो हमारे Deswegen sollten wir diesen Geist entwickeln, अल्लाह ताला की रजा को हासिल करने वाला बने dass der in unseren Herzen diesen Zustand entwickelt, nämlich das Wohlgefallen Allahs zu erlangen. अल्लाह ताला तो दिलों का हाल जानता In einer Überlieferung heißt es, है दिलों के हाल जानने के बारे में रिवायत है Allah kennt die Zustände der Herzen und über diesen Umstand gibt es eine Überlieferung. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam इस नाम में saß einmal in der Moschee und die Menschen waren mit ihm. Zu
Zu diesem Zeitpunkt kamen 3 Menschen zu ihm. 2 Personen gingen direkt zu dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und ein Mensch ging wieder weg. Die beiden Menschen standen vor dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und einer von ihnen sah, dass in der Nähe des heiligen Propheten es einen Platz gab. Er ging schnell dorthin und setzte sich zu dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Der zweite Mensch setzte sich hinter den Menschen. Dort, wo er etwas Platz bekam, setzte er sich hin. Die dritte Person dachte, es gibt keinen Platz dort und er ging weg. Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam seine Rede beendet hatte, sagte er: Soll ich euch den Zustand dieser 3 Menschen erläutern? Einer von ihnen hat Zuflucht bei Allah gesucht und Allah gab ihm Zuflucht, nämlich jener, der sich in meine Nähe setzte. Der zweite Mensch, er zeigte Reue, er schämte sich und Allah gab ihm diese Reue zurück und sein Sitzen in den hinteren Reihen hat dazu geführt, dass seine Sünden vergeben wurden, weil er sich schämte, nach vorne zu kommen. Und Allah schämte sich ebenfalls, indem er seine Sünden vergab. Der dritte kehrte uns den Rücken und Allah kehrte ihm auch den Rücken. Das ist der Zustand der 3 Personen. Scheinbar scheint es, dass dieses Ereignis sehr klein ist. Die dritte Person ging weg, weil er dachte, dass er keinen Platz bekommen würde und dass er das sowieso nicht hören würde. Aber diese Taten der 3 Personen, diese Praxis, die diese 3 taten, sie hatten etwas mit ihrem Herzen zu tun. Es gab Absichten in ihren Herzen. Es gab Zustände in ihrem Herzen. Und Allahs Blick ist immer auf die Herzen gerichtet. Und sein Preis hat etwas mit den Herzen zu tun. Das heißt, der Zustand der Herzen ist sehr, sehr wichtig für den Lohn, den Allah gibt. Allah hat also die Menschen nach dem Zustand ihrer Herzen behandelt. Allah sah die 3 Herzen dieser Menschen. Allah kennt den Zustand der Herzen und sah, wer in Sachen des Glaubens inwieweit Fortschritte gemacht hat und wer Schwächen gezeigt hat. Die ersten beiden haben Preise gemäß ihres Ranges bekommen und der dritte blieb von diesen Preisen außen vor und bekam den Zorn Allahs. Der Gläubige sollte also stets vor Augen halten, wie viel Opfer er für sein hohes Ziel erbracht hat. Wenn er Opfer erbringt, gemäß der Voraussetzungen dieses Ziels, dann wird er Allahs Hilfe und Allahs Unterstützung bekommen. Opfer wird immer nach Kraft oder nach Notwendigkeit erbracht. Nicht immer kann man nach Kraft Opfer erbringen, sondern man kann auch manchmal seine Opfer auf die Notwendigkeit beschränken. Zum Beispiel ein Reisender. Wenn er ankommt und wenn ein Reisender kommt und 100 Pfund verlangt, dann gibt es Menschen, die dort stehen und ihm etwas geben. Und wenn 10 Pfund noch übrig bleiben und ein anderer Mensch kommt, der reich ist, wenn er möchte, kann er selbst seine Notwendigkeit erfüllen. Aber dieser Mensch benötigt nur 10 Pfund und er gibt ihm 10 Pfund, obwohl er mehr geben kann. Dann ist das eine Sache, die ein Opfer nach der Notwendigkeit ist. Er hat dies erfüllt, obwohl er mehr geben konnte. Das ist das Opfer nach Notwendigkeit, die mit reiner Absicht getan wird
und dieser reiche Mensch hat diese getan. Er bekommt den Lohn dafür. Genauso gibt es, wenn zum Beispiel gesagt wird, dass wir Chanda zahlen für einen Aufruf und die Menschen geben Hunderte und Tausende, aber ein ein armer Mensch gibt einige wenige Pfund oder Rupien gemäß seiner Kraft. Allah schaut auf die Herzen und diese Tat wird er belohnen und ein solcher Mensch wird sein Ziel erreichen, weil er gemäß seiner Kraft geopfert hat. Auch der Reiche hat sein Ziel erlangt, indem er von sich aus zwar einen kleinen Betrag gegeben hat, aber die Notwendigkeit erfüllt hat. Und der Arme wird auch sein Ziel erreichen, indem er gemäß seiner Kraft für das Wohlgefallen Allahs geopfert hat und gespendet hat. In einem Hadith heißt es deswegen, dass zu einem Zeitpunkt der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dass ein Dirham manchmal mehr wert ist als 100.000 Dirham, weil ein Mensch von nur 2 Dirham besaß und eins davon weggab für Allahs Wege. Und ein anderer, ein ganz reicher, der Hunderttausende besaß, gab 100.000 Dirham, aber diese waren für ihn nicht besonders viel. Das heißt, dass das Wohlgefallen Allahs immer das Ziel sein muss und beide, der Reiche und der Arme, hatten das Wohlgefallen Allahs als Ziel und deswegen sind sie erfolgreich gewesen. Der Gläubige muss also für das Wohlgefallen Allahs seinen Herzenszustand danach richten. Sein Ziel sollte das Wohlgefallen Allahs sein. Hierin liegt sein Erfolg. Hierin, wenn er den Zustand seines Herzens dahingehend entwickelt, wird er Erfolg haben. Und das heißt, den Glauben der Welt vorziehen. Uns wurden sehr große Aufgaben gegeben. Und wir versprechen, dass wir unser Leben, Eigentum, Zeit, Ehre opfern werden. Dafür sollten wir immer aufrichtig und ernsthaft überlegen, was wir tun. Wie wir unser Gelübde erfüllen können. Wie wir unsere Fähigkeiten einbringen können. Auch das Ijtima der Ansarullah findet statt und die Majlis-e Shura findet statt. Sie sollten darüber nachdenken in der Majlis-e Shura und auch sich selbst überprüfen, inwieweit wir den Glauben der Welt vorziehen und was wir dafür tun. Auch die Ansarullah haben ein Alter, in dem sie ein Vorbild sein müssen. Allah benötigt nichts von uns. Das ist eine Güte, die er uns gegeben hat, dass er uns sagt, dass wir den Glauben der Welt vorziehen sollen, dann werdet ihr mein Wohlgefallen erlangen. Deswegen hat er uns gegeben, ich habe einige Beispiele genannt, Allah braucht dieses Geld nicht. Allah ist nicht von uns abhängig. Diese Mittel, Reichtum, Gold hat er erschaffen. Wenn er wollte, hätte er allen, die dem Glauben dienen, dies automatisch gegeben. Aber er möchte uns über unsere Ziele informieren. Er möchte, dass wir uns um unsere Ziele kümmern mit Opferbereitschaft, damit wir sein Wohlgefallen erlangen. Nicht nur das Geld, er hat uns auch Kinder gegeben. Ihre Erziehung hätte er auch anders bewältigen können, aber er gab den Eltern den Befehl, dass ihr diese erziehen sollt. Dass ihr für das hohe Ziel, das ihr habt, für sie sorgen sollt, für sie ausgeben sollt, damit sie dem Glauben dienen können. Das ist eine große Verantwortung von Ahmadi-Eltern, dass sie ihre Kinder so erziehen, dass sie dem Glauben dienen können. Und dann werden sie in der Lage sein, den Glauben der Welt vorzuziehen, die Gelübde zu erfüllen. Ihr sollt eure Kinder so erziehen,
dass sie verstehen, was es bedeutet, von ihrer Kindheit auf den Glauben der Welt vorzuziehen. Allah hat uns diese Verantwortung gegeben und prüft uns deswegen und gibt uns deswegen auch sehr viel. Hier möchte ich auch allen Amtsinhabern sagen, jedem Amtsinhaber, dass ihre Aufgabe darin besteht, diesen Glauben der Welt vorzuziehen, und zwar mehr als alle anderen. Sie sollten diese Aufgabe verstehen. Sie haben eine gewisse Verantwortung bekommen. Dafür sollten sie ihre Opferbereitschaft erhöhen. Jeder Amtsinhaber jeder Ebene, von der kleinsten Mohalla bis hin zur Zentrale, sollte seine Verantwortung verstehen und sein Versprechen erfüllen. Und er sollte alles dafür tun. Sie sollten wissen, dass Allah auf Herzen schaut und Allah wird jene Menschen segnen, die mit Schmerz arbeiten, und er wird ihnen seine Nähe geben. Und ein Amtsinhaber sollte versuchen, diese Nähe zu bekommen. Möge Allah jedem Amtsinhaber auf jeder Ebene und jedem Ahmadi, mir und Ihnen allen die Kraft geben, dass wir den Glauben der Welt vorziehen und dass wir verstehen, was dies bedeutet und dass wir diesem folgen. Es gibt auch eine traurige Nachricht. Heute in Pakistan gab es wieder ein Shahadat. Latif Alam Bhatt Sahib, welcher von Khurshid Ahmed Sahib Sohn ist, und er ist am 15. Oktober es kamen zwei Motorradfahrer, die auf ihn schossen. Er verstarb, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Latif Alam Bhatt Sahib war in der Nähe seines Hauses. Er hat dort ein Geschäft, ein Papiergeschäft, und er verließ diesen Laden und wollte nach Hause gehen. Als er in der Nähe seines Hauses war, kamen zwei Motorradfahrer und riefen ihn. Bhatt Sahib, als er nach hinten schaute, feuerte ein Mensch auf ihn und 4, 5 Geschosse gingen in seine Brust. Zishan Bhatt Sahib, sein Sohn, kam sofort dorthin. Auch die Rettungsdienste waren da, und er war noch bei Bewusstsein, aber auf dem Weg ins Krankenhaus verstarb er und wurde zum Shahid, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Seine Familie ist aus Gamuki, Zilla Gujranwala. Die Ahmadiyyat kam durch seinen Vater, Khurshid Alam Bhatt Sahib, in seine Familie. Im Jahre 1934 hat er die Möglichkeit gehabt, das Bad zu machen und der Jamaat beizutreten. Shahid Marhum wurde im April 1952 in Gujranwala geboren und lernte bis zum FA und ging dann zur Luftwaffe, und bis 1991 diente er dort. Sein Sohn Khurram Bhatt ist ebenso in der Luftwaffe, bei der Luftwaffe, und er hat dann als eine Buchhandlung gehabt und diente dort in verschiedenen Gerichten hat er auch gedient, und auch die Nicht-Ahmadi Anwälte waren sehr beeindruckt von ihm. Er war dort Nazim-i-Shad, und auf Zilla hat er in der Khudam al-Ahmadi als Nazim Sidi gedient und dann später als Sekretär Ziafat. Das Haus von dem Shahid Marhum ist ein Namaz Center, und es gibt verschiedene Ijlasat und Meetings, die in seinem Hause stattfinden. Er war immer bereit für den Dienst an die Jamaat, und alles, was ihm aufgetragen wurde, tat er mit völliger Hingabe, und niemals sagte er nein. Er hatte eine große Bindung und Liebe zum Khilafat,
Er war immer bemüht, neben den 5 Gebeten des Namaz-e-Jumma zu verrichten. Er ging immer 2 Stunden vor dem Namaz-e-Jumma in die Moschee. Er war ein sehr mutiger Mensch. Im Jahre 2007 und 2008 gab es unbekannte Männer, die ihn angriffen und die auch auf ihn schossen, aber er konnte sich retten. Er bekam diese Kugel nicht ab und dieser Unbekannte flüchtete. Der Shahid Marhum war ein sehr aufrichtiger Mensch und kümmerte sich um die Bildung seiner Kinder. Er war 62 Jahre alt, er wurde 62 Jahre alt bis zu seinem Shahadat. Er hatte das Wasiat-Formular ausgefüllt und das war ein Prozess, aber die Majlis Karpardas sollte sein Wasiat akzeptieren. Ich akzeptiere sein Wasiat, deswegen wird er als Musi behandelt und die Majlis Karpardas sollte ihn als Musi behandeln. Amir Sahib Zilla sagte, dass er eine besondere Treue zur Jamaat hatte und in den Ijlasat und im Programm der Jamaat immer an den Programm teilnahm und niemals sich davon entschuldigte. Er hat eine Frau und eine Tochter, Iram Wasim, und 4 Söhne, Khurram Bhatt aus dem Air Force, Zishan Bhatt, der auch mit seinem Vater im Geschäft war, Umar Bhatt, Elektroingenieur. Er studiert Elektroingenieurwesen und Ali Bhatt Sahib, der arbeitet. Er hat diese Kinder hinterlassen. Mehboob Mujib Asghar Sahib war dort auch einmal Amir Zilla und er sagt, dass dieser Shahid dort nach dem Dienst in der Air Force dort sich niederließ mit der Absicht, weil es dort keine ständigen Mitglieder gab. Es gab keine Jamaat. Deswegen hatte er dort sein Haus errichtet, damit dort das Namaz Center errichtet werden kann und eine Jamaat gegründet werden kann. Möge Allah seine Absicht segnen und möge diese Absicht Früchte tragen und im Gegenzug möge Allah uns Hunderte und Tausende Ahmadis in dieser Gegend geben und dort möge eine Jamaat gegründet werden. Möge Allah die Ränge des Marhum erhöhen und seiner Familie Geduld schenken. Möge Allah die Mitglieder der Jamaat in Pakistan beschützen. Die Feinde wachsen in ihrer Feindschaft. Möge Allah schnell für uns Zustände des Friedens herstellen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.